QubicGames. Ja, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge bei Spiele für Gelegenheitsspielerinnen, Gelegenheitsspieler und das mal, wie ihr da gesehen, mit Astro Bears. Am besten fangen wir einfach grad an und hätten da vier verschiedene Bärle da zur Auswahl und wir fangen da mit dem Nil an, weil der die ausgeglichenste Statuswert. Und eigentlich ist da wie ein Snake-Spiel, ihr könnt mit, ist da glaub mit B, könnt ihr ein bisschen Gas geben, mit A könnt ihr jucken und wenn ihr A gedrückt haltet, dann habt ihr einen Jetpack, wo sich aber entleert und dann langsam wieder füllt, wenn ihr da an der linken Seite grad seht. Dann geht's darum, da die Fische, die Raumschifffische zu fangen. Und je schneller nacheinander sie es fangen, gibt's noch Combo und dann geht's eigentlich darum, vor allem möglichst viele Punkte zu erzielen. Ich werde es jetzt einfach mal spielen, dass ihr ein bisschen einen Überblick bekommt von dem Spiel und viel mehr möchte ich eigentlich auch nicht labern dazu. Was da gibt, ist noch ein Vierspieler-Modus. Der ist durchaus noch lustig zum Spielen, weil dann sind wir zu vierten quasi auf dieser Kugel und dann tun da eine Endloslinie hinter euch herziehen, wie jetzt da die blaue Linie, die hinter mir herziehen. Da geht's eigentlich darum, wer am längsten überlebt. Und ist noch witzig gemacht und es gibt dann einfach verschiedene Punkte für den, der am längsten überlebt oder der das letzte überlebt, der kommt halt am meisten Punkte über. Ja. Und so weiter und so fort. Der Vierspieler-Modus ist wirklich noch les und lustig. Das Ganze wird jetzt auch eher ein bisschen schneller, habe ich das Gefühl. Eigentlich ist es wirklich ähnlich wie Snake, was ich euch zuletzt gerade vorgestellt habe, ist auch wie Snake. Wir schauen jetzt einfach mal, wie weit dass wir da kommen. Wird auch eher eine kurze Folge sein, natürlich. Weil über so ein Spiel da ja, eine stundenlange Folge machen, ja, das lohnt sich effektiv nicht. Aber das muss ich euch ja nicht sagen, das wisst ihr ja selber. Ja, und da habe ich gedacht, dass da mein Ende wird sein, aber weil es mir im Moment gerade doch noch durchaus ein bisschen Spass macht, probieren wir es doch einfach grad nochmal. Spielen wir noch eine zweite Runde. Ah, allzu viel gespielt habe ich noch nicht, aber so wirklich, wenn ihr noch kurz Zeit habt, oder auch noch kurz Zeit habt, um etwas aufzunehmen, weil euer privates Leben gerade ein bisschen auf den Kopf gestellt wird, dann ist das super und darum bin ich im Moment halt auch eher ein bisschen so Aufnahmen machen, weil für längere Aufnahmesessions habe ich im Moment leider keine Zeit. Ich hoffe, dass sich da dann irgendwann wieder mal wird ergeben und dass ich dann ein bisschen kann vorschaffen kann, wenn ich wieder mal Zeit finde dafür. Was jetzt aber leider halt nicht der Fall ist, darum wirklich nur wöchentlich ein Video, für das möchte ich mich halt auch entschuldigen und für das mache ich ja jetzt da die kürzeren Parts, die ich dann mit grösster Voraussicht unter der Woche möchte aufladen. Aber ob das auch wirklich so kommt oder ob man es ein bisschen besser behalten, dass ich gleich alle Wochen noch ein Video parat habe, kann ich euch noch nicht wirklich versprechen. Aber ich habe es ja im Jahresrückblick schon erwähnt, ich bin froh, wenn ich es wirklich schaffe, um mindestens alle Wochen ein Video hochzuhauen, zu machen. Und das Ganze ist ja auch ein Hobby, ich bin nicht angenommen, ich mache kein Geld damit, das wisst ihr ja auch, das habe ich schon x 100 Mal gesagt. Ja, 100 Mal wahrscheinlich noch nicht, aber wirklich schon ein paar Mal. Und darum lasse ich jetzt das Thema. Ja, ich habe es jetzt gleich mal noch mal kurz angeschnitten. Für Leute, die halt noch nie auf den Kanal gestoßen sind oder die sehr spät dabei sind. Und das Ganze sieht ziemlich gut aus, da, dass wir zumindest mehr Punkte machen als beim letzten Versuch. Aber das Raumschiff will sich nicht fangen lassen von uns. Das war jetzt ein bisschen schwach gewesen. Aber ist ein bisschen besser gewesen. Aber ist nicht die beste gewesen und also die beste Punktzahl gewesen. Und darum probieren wir jetzt ganz einfach nochmal. Eigentlich könnte man noch einen anderen Bär nehmen zwischen ihnen, aber wir müssen jetzt halt mit dem Deal leben. Und jetzt hoffen wir doch, dass wir ein paar Punkte mehr machen. Der Start wäre schon mal ziemlich vielversprechend gewesen. Wie gesagt, ich finde es ein cooles Spiel, ich finde auch den Soundtrack finde ich da auch ziemlich gelungen, ähnlich wie beim Snake. Snake hat einfach zwei verschiedene Melodien, die sich immer wieder wiederholen, aber die sind gleich noch cool oder passen irgendwie zum Spiel. Und da beim Astro Bear habe ich auch das Gefühl, der Soundtrack, den wir da haben, ist noch ziemlich gut ausgelesen. Und jetzt hoffen wir doch einfach, dass wir da Punktzahl, ja, wir haben schon mal eine neue Bestpunktzahl erreicht. Das ist doch schon mal schön. Wäre es noch schön, wenn wir vielleicht noch in die vierte Stage würden kommen bei dieser Aufnahme. Würde ich natürlich auch nicht Nein sagen. Aber der goldige Fisch ist noch nicht gekommen. Der goldige Fisch kommt aber immer am Ende von der Stage. Aber da ist eigentlich schon mal eine schöne Punktzahl, würde ich meinen. Aber der Fisch da verarscht uns jetzt gerade ein bisschen. Und wir hätten Stage 4. Schöne Sache. Das Ganze wird nochmal schneller. Ja, wir können jetzt auch noch mehr auf Kombos schauen und probieren, Kombos zu holen, gibt natürlich noch mehr Punkte. Ja klar, aber wenn ich schon mal so eine Punktzahl habe, dann möchte ich das nicht leichtsinnig verspielen. Darum schauen wir jetzt einfach mal, was da noch raus schaut. Ah. Schön. Ja, auf 200 werden wir sicher nicht raufkommen, aber ja. Ja, so 150 oder so wäre noch schön. Also ich meine, die Punktzahl, die ich jetzt auch schon habe, habe ich noch nie erreicht. Ist auch schön. Ja, aber der Fisch haut uns da immer ab. Fischi, komm da hin, komm, da die fangen. Ja, bist du jetzt Fischi? Da haben wir gerade knapp verpasst. Ja, leider noch 138, aber ich denke, da muss lange für die Aufnahme. Ich denke, einen kleinen Einblick könnt ihr bekommen. Mehr Player-Modus müsst ihr halt selber mal ausprobieren, wenn ihr euch Spiel dann wirklich zulegt. Vielen Dank, sind ihr dabei gewesen und freut euch auf das, was als Nächstes kommt. Vielen Dank und man hört sich.